기독교도들을 박해한 사람들 중에서 바울을 빼놓을 수가 없죠. Natürlich darf man Paulus nicht vergessen, denn er hat die Christen sehr stark verfolgt. 그는 기독교 역사에서 첫 순교자였던 스데반을 죽이는 일에 주도적인 역할을 했던 사람입니다. In der Geschichte des Christentums hat Paulus mitbewirkt bei dem Tod von Stephanus. Und er war natürlich der erste Märtyrer und er hat die Führung bei seinem Tod übernommen. 사도행전 8장 3절을 보면은요, 그는 기독교의 뿌리를 뽑아버리려고 했어요. Schauen Sie mal in Apostelgeschichte Kapitel 8 Vers 3. Er wollte das Christentum bis zu den Wurzeln heraus entfernen. 남녀 성도들을 잡아가지고 옥에 가두고 그리고 죽이도록 그렇게 했습니다. Egal ob es Männer oder Frauen waren, er hat sie alle gefangen genommen und wollte sie töten. 오늘 본문 1절을 보면은요, 그는 위협과 살기가 등등했다 이렇게 얘기를 하고 있습니다. Schauen Sie mal auf die heutige Bibelstelle, auf Vers 1. Da steht es, dass er mit Drohen und mit Morden, also mit voller Wut und mit Bedrohung zu den Christen gegangen ist. 이 말은 그가 성도들을 위협해가지고 아주 죽여버려야 되겠다는 그런 의지로 가득 차 있었다는 얘기예요. Mit anderen Worten erklärt, er hat die Christen bedroht und wollte sie töten. 성도들은 극심한 박해가 오니까 이방 지역으로 흩어졌어요. Und wegen dieser Verfolgung sind die Christen in alle Welt hinausgegangen. 바울은요, 이 유대 지방에 있는 유대 나라에만 있는 그리스도인들을 박해하는 걸로는 양이 차지 않았어요. Und wissen Sie was? Er wollte nicht nur die Christen in Judäa verfolgen. 그래서 그는 로마에 속한 다메섹까지 가가지고 예수 믿는 사람들을 잡아가지고 예루살렘으로 데리고 오려고 했어요. Und weil ihm das nicht ausgereicht hat, ist er bis nach Damaskus gegangen, wo die Römer geherrscht haben, um die Christen auch dort zu verfolgen. 그리고 그는 대제사장에게 가가지고 그 그리스도인들을 잡아올 수 있는 체포 영장까지 받았어요. Und er ging sogar zum hohen Priester und bekam eine Erlaubnis, also mit anderen Worten einen Haftbefehl, um die Christen gefangen zu nehmen. 그리고 그는 다메섹으로 갔습니다. Und er ging auch nach Damaskus. 여러분, 이 바울의 모습을 생각해 보면 어떤 생각이 듭니까? Schauen Sie mal nun auf Paulus. Was denken Sie über ihn, wenn Sie so ein Bild von ihm bekommen? 그가 마치 한 마리의 성난 맹수 같지 않습니까? Wirkt er nicht wie ein wütendes Raubtier? 그리스도인들을 막 물어 뜯어가지고 죽이려고 하는 사나운 사자 같지 않습니까? Dass die Christen brutal und auf die grausamste Art und Weise töten will? 바울은 자신이 하나님을 위해서 일한다고 믿었습니다. Und wissen Sie was? Paulus dachte, dass er für den Herrn dient. 그런데 결과를 보면은 하나님을 거역하는 일이 됐어요. Aber schauen Sie mal auf das Ergebnis. Er hat das Gegenteil erreicht. 바울은요, 남다른 열정을 가지고 일을 했습니다. Er hatte eine ganz besondere Leidenschaft. 그런데 성자 예수님과 그분의 구원 역사를 거스리는 일을 하게 됐어요. Jedoch hat er durch seine Taten unseren heiligen Herrn Jesus und natürlich die Heilsgeschichte widersprochen. 바울은 강한 확신을 가지고 일을 했습니다. Mit einer sehr starken Überzeugung hat er gearbeitet. 그러나 의로운 성도들의 피를 흘리고 그들을 죽이는 일을 했습니다. Aber durch sein grausames Wirken hat er Menschen umgebracht. 여러분, 우리도 바울처럼 하나님을 거역하는 자리에 설 수 있습니다. Auch wir können Gott widersprechen. Wir können auch auf so einen Platz kommen. 우리의 삶과 우리의 봉사가 주님과 주님의 복음을 막는 일에 쓰임 받을 수 있습니다. Unser Leben und all unsere Dienste können Jesus Christus und seine Dienste blockieren. 여러분, 우리 그룹 GYVG의 사역이 주님을 거역하는 결과를 가져올 수도 있다는 걸 알아야 돼요. Wir müssen erkennen, dass das Wirken von GYVG auch Jesus Christus nach seinem Willen nicht
gehorcht, sondern widerspricht. 특별히 우리가 계획하는 한국 비전 여행이 주님의 마음을 아프게 할 수 있다는 것도 알아야 돼요. Ganz besonders kann es auch sein, dass wir durch unsere Visionsreise nach Korea unseren Herrn im Herzen sehr wehtun. 여러분, 우리와 우리 그룹의 사역이 주님의 마음을 아프게 하는 결과가 되면 절대로 안 됩니다. Wir als Gruppe und unser Wirken darf niemals dafür genutzt werden, dass wir unseren Herrn im Herzen wehtun. 우리는 주님의 뜻에 쓰임 받아야 돼요. Wir müssen nach dem Willen unseres Herrn gebraucht werden. 여러분, 이 시간에 우리 자신에 대해서 잘 한번 생각해 Liebe 봅시다. Brüder und Schwestern, lasst uns nun in dieser Stunde über uns selbst nachdenken. 우리가 주님을 위해서 봉사하는 것이 정말로 주님이 기뻐하시는 것인가? Freut sich unser Herr, wenn wir unsere Dienste für ihn ableisten. 우리가 주님을 기뻐하시는 방식대로 하고 있는가 생각해 Machen 봅시다. wir es auf seine Art und Weise, wie es möchte? 여러분, 우리는 어쩌면은 우리 사역이나 삶을 머물러 서 가지고 과연 주님이 기뻐하시는가 생각해 보지 못할 때가 많아요. Oft ist es so, dass wir gar nicht tiefgründig nachdenken, ob wir durch unsere Taten, durch unser Wirken und durch unser Leben Gott erfreuen. 바울이 생명 걸고 열심히 봉사했어요. Paulus hat sein Leben aufs Spiel gesetzt. Und 그런데도 불구하고 주님을 거역하게 됐던 원인이 dennoch 뭡니까? widersprach dem Willen des Herrn. Was ist die Ursache? 당시 사도들과 그리스도인들은 십자가에 돌아가신 예수 그리스도의 부활을 전했습니다. Die damaligen Apostel und die Christen haben vom wiederauferstandenen Jesus Christus erzählt. 그분이 부활했기 때문에 그분이 인류의 참 구세주고 하나님의 아들이라는 걸 전했어요. Sie haben verkündigt, dass der wiederauferstandene Jesus Christus Sohn Gottes ist und dass er der einzige Erlöser und Retter ist. 하지만 바울은 그것을 믿을 수가 없었어요. Aber Paulus konnte dies nicht wahrhaben. 그는 예수는 단지 흉악한 죄인으로 십자가에 죽은 것으로 끝났다 이렇게 생각을 했어요. Paulus dachte, dass Jesus Christus ein Sünder war und dass mit seinem Tod am Kreuze alles beendet worden war. 그래서 그는 그토록 생명을 걸고 기독교인들을 박해하게 된 거예요. Und aus diesem Grund hat er sogar sein Leben aufs Spiel gesetzt und die Christen bis zum letzten bitteren Schluss verfolgt. 예수님은 실제로 부활하셨어요. Jesus ist wahrhaftig auferstanden. 그러나 바울이 그거를 믿지 못하니까 예수님을 거역하게 된 거예요. Aber weil Paulus nicht daran glauben konnte, hat er dem Willen Gottes widersprochen. 많은 성도들을 죽이고 피를 흘리게 된 거예요. Er hat viele Christen umgebracht und viel Blut vergossen. 여러분, 우리는 예수님의 십자가와 부활을 진정으로 믿습니까? Glauben wir wirklich wahrhaftig an das Kreuz Jesu Christi, an seinen Tod und an die Wiederauferstehung? 우리가 하나님을 믿는다고 합니다. Wir sagen zwar oft, dass wir an Gott glauben, 그러나 예수 그리스도의 부활을 믿지 않으면 우리도 바울처럼 됩니다. aber wenn wir nicht an die Wiederauferstehung Jesu Christi glauben, können wir genauso werden wie Paulus. 우리는 예수님과 예수님의 구원 사역을 거역하는 자가 될 거예요. Wir dürfen niemals dem Willen Gottes und die Taten Jesu Christi und seine Heilsgeschichte vor allem widersprechen. 여러분, 우리 그룹이 부활하신 예수님을 진정으로 믿고 그분에 대한 비전을 가져야 돼요. Wir als Chiba Vigil Gruppe müssen an Jesus Christus glauben und Visionen und Träume in Jesus haben. 우리가 그렇게 하지 못하면은 우리가 예수님을 거역하는 자가 된단 Wenn 말이죠. wir dies nicht tun können, dann werden wir Jesus verneinen. 여러분, 우리 비전 여행의 목적이 무엇입니까? Liebe Brüder und Schwestern, was sind die Ziele unserer Visionsreise? 여러분들이 왜 비전 여행에 참여하려고 합니까? Warum nehmen Sie an dieser Visionsreise teil? 만약에 우리가 부활하신 예수님을 드러내는 것이 되지 않는다면은 우리는 바울처럼 그의 마음을 아프게 할 것입니다. Wenn wir den wiederauferstandenen Jesus nicht in den Vordergrund rücken lassen, dann werden wir genauso werden wie Paulus. 여러분, 우리 비전 여행의 목적은 예수님을 높이는 게 돼야 됩니다. Unser größtes Ziel muss sein, dass wir Jesus Christus, dass wir seinen Namen heiligen und zum Höchsten machen.
그분을 우리가 드러내는 일에 쓰임 받아야 돼요. Ihn müssen wir ganz allein in den Vordergrund stellen. 저는 여러분들을 이해합니다. Ich kann sie alle gut verstehen und nachvollziehen. 그러나 여러분들의 그 비전 여행의 목적이 예수님께 맞추어지지 않고 있다면은 여러분들은 틀림없이 주님을 거역할 수 있어요. Wenn unser Fokus nicht auf Jesus Christus allein liegt, dann kann es sein, dass wir Jesus und seinen Willen widersprechen. 오늘 본문에 보면은 바울이 부활하신 예수님을 만나서 대화한 사건이 구체적으로 여기에 기록이 되어 Schauen Sie mal 있습니다. auf die heutige Bibelstelle. Es steht detailliert, wie Paulus mit Jesus gesprochen hat. 그가 다메섹에 가까이 갔을 때 부활하신 예수님께서 나타났어요. Als auf dem Wege zu Damaskus war, erschien Jesus ihm. 부활하신 예수님께서 태양보다 더 밝은 빛으로 나타났어요. Er war ein helles Licht, noch heller als die Sonnenlicht selbst. 바울은 땅에 거꾸러져 버리고 말았습니다. Und er fiel auf die Erde, so steht es in Vers 4. 그는 거기서 부활하신 예수님을 대면하게 되었습니다. Er hat von Angesicht zu Angesicht mit dem wieder auferstandenen Jesus gesprochen. 그는 거기서 예수 그리스도를 만났고 완전히 회심해가지고 기독교인 되었습니다. Er hat an diesem Ort Jesus getroffen, erfahren und kennengelernt. Und er wurde ein wahrhaftiger Christ. 성난 사자와 같던 이 바울이 완전히 180도 변화되어 버리고 말았어요. Ein Mensch, der so war wie ein wildes Raubtier, wurde um 180 Grad gedreht. 여러분, 바울의 완전한 변화가 뭘 얘기하는 것입니까? Diese totale Veränderung von Paulus, was bedeutet diese? 그것은 그가 부활하신 예수님을 만났다는 얘기예요. Dies zeigt, dass Paulus wahrhaftig Jesus erfahren hat. 그가 회심했다는 것은 그가 부활하신 예수님을 만났음을 증거하는 것입니다. Seine Bekehrung, seine Umwandlung zeigt, dass er Jesus getroffen hat, erlebt hat. 바울이 부활하신 예수님을 만나지 못했는데 그가 변화될 수 있겠습니까? Wenn er wirklich Jesus Christus nicht erlebt hätte, wie kann er dann so verändert werden? 그렇게 사자와 같은 사나운 그 사람이 변화될 수가 있겠습니까? Ein Mensch, der wie ein wildes Tier war. 그것은 불가능합니다. Es ist unmöglich. 그러므로 우리는 바울을 통해서 예수님의 부활이 역사적 사실임을 믿을 수 있습니다. Durch diese Bibelstelle können wir an die Wiederauferstehung Jesu Christi Glauben schenken. 우리가 바울의 회심을 이 성경을 통해서 보고서도 예수님의 부활을 믿지 못한다면 그는 정말 어리석은 사람입니다. Wenn wir die Bekehrung Paulus gesehen haben, und zwar durch diese Bibelstelle, aber immer noch nicht an Jesus Christus glauben, dann sind wir naiv und dumm. 여러분, 우리 중에 아직도 부활하신 예수님을 확신하지 못하는 사람들이 있을 것입니다. Es kann sein, dass es immer noch Brüder und Schwestern hier gibt, die nicht hundertprozentig an Jesus Christus glauben. 그런 분들이 계신다면은 오늘 이 바울의 사건을 통해서 부활하신 예수 그리스도를 확신하시기를 바랍니다. Wenn es solche Brüder und Schwestern gibt, dann hoffe ich und ich bete von ganzem Herzen, dass er oder sie durch die heutige Bibelstelle Jesus kennenlernt. 그래서 오늘 우리가 예수님의 십자가와 부활을 확실하게 믿는 참 그리스도인이 되십시다. Und lasst uns dadurch ein wahrhaftiger Christ werden, der sowohl an das Kreuz Jesu Christi als auch an die Wiederauferstehung Jesu Christi glaubt. 예수님께서 부활하심으로 그분이 하나님의 아들이라는 것이 인정이 되었습니다. Durch seine Wiederauferstehung wurde noch einmal gezeigt, dass er der Sohn Gottes ist. 그분이 인류의 구세주라는 것이 증명이 되었습니다. Es wurde dadurch auch gezeigt, dass er der wahrhaftige und der einzige Erlöser ist. 그래서 사도들은 사도행전 4장 12절에서 얘기합니다. Und deswegen steht es in Apostelgeschichte Kapitel 4장 12절. 사도행전 4장 12절. geschrieben. 그분 외에는 인류의 구세주가 없다는 거예요. Dass es keinen anderen Retter gibt außer Jesus. 그리고 그들은 예수의 부활을 전하다가 순교당했습니다. Und sie alle verkündigten das Wort Gottes und wurden getötet. 바울도 부활의 예수를 전하다가 순교당하지 않았습니까?
Auch Paulus erlitt einen Martyrium. 우리는 12 제자들과 사도 바울을 통해서 예수님이 하나님의 아들이고 구세주라는 걸 믿을 수가 있습니다. Durch Paulus, aber auch durch die 12 Apostel wissen wir, dass Jesus der wahrhaftige Retter ist. 오늘 이 시간에 우리가 그분을 다시 한번 하나님의 아들로 인정합시다. Lasst uns heute noch einmal anerkennen, dass Jesus Christus der einzige und der wahrhaftige Retter ist. 우리의 구세주로 확신합시다. Dass er der Erlöser ist. 부활하신 예수님은 지금도 우리를 위한 구주로 사역하고 계십니다. Der wiederauferstandene Jesus wirkt auch heute für uns als unseren Erlöser. 오늘 바울에게 나타난 예수 그리스도를 보면 부활하신 예수님은 언제 어디서든지 나타날 수 있어요. Schauen Sie mal auf die heutige Geschichte. Jesus kann überall, zu allen Zeiten sein. 우리가 주의 부활을 증거하는 도구로 쓰임 받읍시다. Lasst uns als Werkzeug Gottes gedient werden. 왜요? 그분이 진짜 구세주기 때문에 그렇습니다. Warum? Weil er der wahrhaftige Retter ist. 그분이 진짜 하나님의 아들이기 때문에 Weil er 그렇습니다. der wahre Sohn Gottes ist. 우리 GYVG는 사도행전 1장 8절 지상명령에 근거해서 주의 부활의 복음을 증거하기 위해서 헌신합시다. Wir als GYVG haben einen Leitvers. Und dieser Leitvers steht in Apostelgeschichte Kapitel 1, Vers 8. Lasst uns diesem Vers unterordnen und auch Gehorsamkeit zeigen und das Wort Gottes bis ans Ende der Welt verkündigen. 우리가 그 사명을 잘 감당하기 위해서 성령님으로 충만하고 성령님의 권능으로 충만하도록 하십시다. Um dieser Mission gerecht zu werden, müssen wir mit dem Heiligen Geist gefüllt sein. Lasst uns alle dies tun. 오늘 본문 사건이 우리가 교회를 위해서 봉사하는 것이 주님을 위해 봉사하는 것이라는 걸 가르쳐주고 있습니다. Und die heutige Bibelstelle zeigt auch, dass wenn wir für die Gemeinde dienen, dass das auch ein Dienst gegenüber Jesus Christus ist. 바울이 교회와 성도들을 박해했던 것이 곧 예수를 박해하는 것이었습니다. Dass Paulus der Gemeinde gegenüber und den Christen gegenüber böse Taten vollbracht hat, war, dass er gegen Jesus war. 그러면은 우리가 교회와 성도들을 위해서 봉사하는 것은 주님을 위해서 봉사하는 것이 됩니다. Das wiederum bedeutet, dass wenn wir für die Gemeinde und für die Christen dienen, dann dienen wir damit Jesus. 여러분 우리가 더 열심을 내 가지고 주님과 교회를 위해서 헌신합시다. Lasst uns mit noch mehr Leidenschaft Jesus und der Gemeinde dienen. 주님의 복음과 하나님의 나라를 위해서 더 헌신합시다. Lasst uns für das Evangelium und für das Reich Gottes dienen. 우리 한국 비전 여행을 통해서 예수님이 드러나도록 합시다. Wenn wir uns auch in der Visionsreise hingeben, und zwar für Jesus Christus, dann wird er auch wirken. 한국 교회 청년들과 여러 교회와 우리가 수련회를 합니다. Wir werden in Korea eine Jugendfreizeit mit Koreanern haben. 우리 한국 기독교 청년들과 서로 네트워크해서 지구촌 선교에 쓰임 받읍시다. Viele verschiedene Gemeinden werden teilnehmen. Lasst uns mit ihnen uns vernetzen. 지구촌의 청년들을 우리가 신앙으로 세우는 데 쓰임 받읍시다. Und lasst uns auch die nächste Generation mit Glauben wirklich wieder aufstehen lassen. 우리가 한국 교회를 방문하고 서서평 선교사와 외국인 그 선교사들의 사역지를 방문하게 될 것입니다. Auch werden wir uns die missionarischen Orte anschauen, wo Frau Schepping gewirkt hat und wo andere Missionare auch gewirkt haben. 우리가 그걸 통해서 선교에 대한 새로운 도전을 받기를 원합니다. Ebenfalls sollten wir herausgefordert werden durch diese Orte. 그래서 우리는 독일과 유럽을 재복음화하는 데 쓰임 받기를 원합니다. Um dann endgültig für Deutschland und für Europa gebraucht zu werden. Und zwar für eine erneute Erweckung. 여러분들이 한국 비전 여행에 여러분들 개인적인 어떤 목표가 있을 거예요. Natürlich können wir private Ziele haben in der Visionsreise nach Korea.
그러나 여러분 그 목적과 목표가 예수님이 원하시는 목표보다 더 우선이 되면 안 된다는 거예요. Aber diese Ziele dürfen niemals in der Prioritätsreihenfolge höher gestellt werden als Jesus Christus selbst. 우리가 예수님을 드러내고 주의 복음을 증거하는데 포커스를 맞춰야 됩니다. Unser Fokus muss darin liegen, Jesus Christus in den Vordergrund zu stellen und ihm allein die Herrlichkeit zu schenken. 아멘. 우리 다 그런 목적을 가지고 가는 줄로 믿습니다. Lasst uns alle eins werden durch unsere Ziele und ich bete wirklich von ganzem Herzen, dass wir gemeinsame Ziele haben. 아멘. 그렇게 할 때 우리 주님께서 우리에게 놀라운 은혜를 주실 줄로 믿습니다. Nur wenn wir einen gemeinsamen Fokus in Jesus Christus legen, werden wir Gottes Gnade erfahren.